Hallo Leute, es freut uns, dass ihr wieder zuseht. Klemmi ist auch da. Hallo. Heute klemmen wir mal etwas Altes. Das heißt, es ist schon länger hier. Schon ein paar Wochen hat man uns zugeschickt von Lestai oder Lesti, je nachdem, wie man es aussprechen möchte. Die Dinger gibt es bei Amazon für 149,99, direkt bei Lesti 124,99. 1781 Teile. Dann messen wir mal aus. Länge 34,6, Breite 35,3, Höhe 22,7. Das Gewicht sind 1,1 Kilo. Ich sag's gleich, wenn ihr auf die Seite von Lestai geht, da ist es nicht sehr günstig auf der Seite. Die haben hauptsächlich hochpreisige Sachen. Da sollten sie sich mal ein bisschen was einfallen lassen. So, es wird in diesem schmuckvollen Paket geliefert. Und da befindet sich ein USB-Stick dabei. Dort ist die PDF dabei. Also drauf. Ja. Könnt ihr euch dann runterziehen auf dem Computer, Tablet, Handy oder noch kleiner, wenn es sein muss. Finde ich okay. Muss man nicht im Internet stöbern. Ich habe den Stein schon rausgenommen. So sieht das Ganze aus. Sehr gut vollgepackt. Das ist einmal ein Zusatzpaket und dann eine große Tüte. Ist bestimmt irgendwas vergessen worden oder falsch geliefert worden, nachgepackt worden. Ist mir egal, Hauptsache es funktioniert. Schauen wir mal. So, die große Tüte ist natürlich eine Zipptüte. Ihr habt gehört, wie es gezippt hat. So, das sind nicht Krachmachtüten. So, das Ganze heißt Bergwald-Winterholzhaus mit Kamin. Sehr viel Sorten rein verpackt. Das ist schon mal Finde gut. ich geil. Finde ich super. Ich habe da mal was vorbereitet. Man muss auch mal was loben, ne? Ich weiß, bei vielen ist das Thema Lesti und Konsorten ein heikles Thema. Wir haben mit denen geschrieben, als das Thema noch nicht so hochgekocht war, als das noch alles ein ganz In anderes trockenen Thema Tüchern war. Genau. Und da haben wir dann gesagt, ja, warum nicht? Ja, wenn er uns das umsonst schickt. Dann sind mehrere E-Mails hin und her gegangen, denn wir wollten etwas Größeres bauen. Und dann haben wir uns dann hier auf diese Hütte geeinigt. Ja. So, und dann einfach vergessen. Da es dann auch irgendwie ein bisschen Krach gab mit einer anderen Firma, die zu der Unter Lesti gehört, anderem auch zu diesem Konsortium gehört. haben wir gedacht, das Ganze hätte sich erledigt. Ja, und dann irgendwann vor ein paar Wochen kam das dann an. Haben wir uns dann beide dumm angeguckt. Ja, es ist wie hier bei uns. Die linke Hand weiß nicht, was die rechte macht. Sie haben uns geschickt, wir bauen es auf. Wir haben dafür nichts bezahlt. Und unser Urteil wird, wie bei jedem Set, richtig sein. Das heißt also, unserer Überzeugung. Unvoreingenommen. Wir beschönigen nichts. Weil immer wieder kommen so kleine E-Mails, ihr seid der Kanal von dem und so. Nein, sind wir nicht. Wir sind nicht der Kanal von irgendjemandem. Wir bekommen auch nicht von irgendwelchen Firmen Geld oder von irgendwelchen Händlern, damit wir das Ganze schön reden. Die uns was zuschicken, die wissen ganz genau, dass wir objektiv testen. Das ist immer Grundvoraussetzung. Ja. Ansonsten, Also wer uns was zuschicken will und will uns dann nochmal einen Tausender oben drauf packen, damit wir das belobigen, lasst es. oder wenn einer Wir sagt, machen es nicht. Ja? genau. Wir bescheißen unsere Zuschauer nicht. Entschuldigung für das harte Wort. Auch wenn einer ankommt und ihr könnt aber dann das und das sagen oder schickt Nee, uns nein, das nein, Video nein, zu, machen wir wir nicht. segnen es ab. Das, Werden wir nicht tun. Und da finde ich jetzt zum Beispiel
die, was Funhole finde ich so toll. Die fragen immer wieder nach. Gibt es irgendwelche Probleme? Ja. Können wir was ändern? Ja, das finde ich so toll. Deswegen arbeiten wir auch gerne mit denen zusammen. Ja. Und wir werden aber nicht aufgefordert, irgendetwas zu beschönigen. Das ist unsere Meinung, unser Bauvorschlag. Ja. Das ist genauso, schaut euch doch mal das hier von der Erbsenbohne oder was war das? Bodenstange. Die Bodenstange. Schaut euch das an. Die haben sogar einen Verbesserungsvorschlag gemacht. Ja? Und ich könnte mir ganz gut vorstellen, wenn die Sachen geändert werden und es kommt eine Figur dabei, die nicht den Dönen sei schon, nicht den Dönern, den sauer aufstößt, dass sie das dann wahrscheinlich nochmal auflegen. Denn das ist ein schönes Gebäude. Ja. Ja. Und wir freuen uns über jeden Kontakt mit denen. Ja? Weil, da sage ich mir hier, das ist eine Firma, die meint es wirklich ehrlich. Die versucht da nicht irgendwie... Ja, es gibt viele, die das machen. Wir nicht. Und je mehr Abonnenten die Leute haben, desto mehr Kohle nehmen die dafür. Da gibt es einige, die lassen sich das richtig gut bezahlen. Ja, will ich nicht dazugehören, brauche ich nicht. Wir haben ja auch schon von Funhole haben wir ja sogar schon Sachen gekauft. Ja. Ja. Jetzt das nächste wird jetzt hier erst gewaschen, weil es ist ein gebrauchtes Set. Das ist das erste Set überhaupt von Funhole. Da bin ich ganz wild drauf. Irgendwie habe ich so den Drang, ich muss die Dinger alle von denen haben. Irgendwie. Ich weiß auch nicht, hat da eine Panne oder was. Ich weiß Die sind schön, die Sachen. dass wenn der neue Leuchtturm jetzt rauskommt, Wenn wir den kriegen? wenn wir den nicht kriegen, werden wir uns auch irgendwann gebraucht holen. Auf jeden Fall. Weil ich finde es schade, dass viele sich das Ding holen, gerade im YouTuber-Bereich, und sagen dann, ja, wir bauen es auf und verkaufen es dann wieder. Das finde ich toll. Warum sollen wir dann nicht so eins nehmen? Wir hatten ja auch nach der 1, hatten wir hier auch im Kanal gefragt. Ja. Und dann hatten sich 2 gemeldet. Der eine schickt seine Kontodaten nicht, der andere hat sich dann überhaupt nicht mehr gemeldet. Okay, wir haben es jetzt mittlerweile. Ihr braucht uns dann nichts mehr, da ein Angebot zu schicken. Wir haben es. Das habt ihr ist das schon raus? Ja. Habt ihr im Hall gesehen. Ja, das wollte ich an für sich sagen, weil da hat einer was drunter geschrieben, das hat mir nicht gefallen. Wir sind nicht käuflich, ganz einfach. Also jede Firma, die meint, ihr könntet das mit uns abziehen, lasst es einfach. Ihr macht euch nur lächerlich. Oder was meinst du? Ja. Ich habe hier mal die ganzen Plates zusammengeschustert. Hier, du hast die ganzen Blades, also weißt du. Der gibt wieder an ohne Ende. Ich will ihm ja nicht noch welche hinwerfen. Gut, das könnten wir. Ja. Ja, ab und zu muss man so grundlegende Sachen muss man mal erklären, oder? richtig. Aus. Ist jetzt muss ich leider Gottes Bluebricks ranziehen, damit ihr wisst, um was es geht. Das könnt ihr auch dann in den letzten Tagen, ist das passiert, die letzten 2 Wochen, nachvollziehen. Wir haben hier das Krankenhaus aufgebaut. Ey, Alter, 2 Daumen gibt's für das Ding. Ja. Ein super Set. Ja. Und dann haben wir hier da den Krankenwagen, ne? Den Krankenwagen, die Köpf. Die Köpf. Ja. Schaut es euch an. Dann wisst ihr, wie unsere Meinung dazu ist. Es gibt auch Leute, die haben weniger, wie soll ich sagen, Ansprüche. Meine Ansprüche sind hoch, denn ich muss für mein Geld arbeiten. Ja. Wenn ich gutes Geld zahle, will ich auch gute Sachen haben. So sieht's aus. Da muss die Ware auch stimmen. Denn wir können nicht hier einfach sagen, hier pass mal auf,
ein astreiner Rechner und so weiter. Ja, der nimmt den mit nach Hause und da sagt er, ja, ist ja keine Festplatte drin. Ja, die kommt in 3 oder 4 Wochen irgendwann mal. Ne? Reklamier das Ding und dann mal schauen, wann es kommt. Wisst ihr, was die Leute mit uns machen? Dann können wir hier zumachen, können wir Feierabend machen. Dann können wir dann Antrag stellen aufs Bürgergeld. Ja, und dann, da gibt es jetzt auch demnächst so ein Bürgerkindergeld oder sowas, ne? Keine Ahnung. Will doch da eine machen. Ja. Aber wenn das durchkommt, dann würde ich mal sagen, 50% der arbeitenden Bevölkerung geht nicht mehr arbeiten. Ich meine, ja, Schüsseln oder? Brauchst du nur Schüsseln? Oder? Ich habe hier eine ganze, die reicht mir. Die reichen. Ja, so große Schüsseln, da sollten wir so ein paar Teile reintun, ne? Weil, wäre ganz prima. Ne? Gib mir mal so eine große Schüssel. Wenn du die größeren Sachen da irgendwie. Und die haben noch eine größere. Ja, es sind doch einige Sachen, die einen bewegen. Wo man dann sagt, muss das sein? Ja, die Bürger sollten abgesichert sein. Wie gesagt, abgesichert. Und nicht sagen, hier, ich mache mal ein schlaues Leben. Ja, das nicht. So. Boah, ey, Alter, wenn ich das meiner Mutter gesagt hätte damals. Nö, ich will nichts lernen, ich mache gleich einen auf Sozialhilfeempfänger und später dann, weil meine Kristallkugel, die funktioniert ja ganz gut, einen auf Bürgergeld. Wisst ihr, was die mit mir gemacht hätte? Brauchen wir gar nicht drüber zu reden, oder? Alle, die in meinem Alter sind, die werden genau dasselbe wissen. Die hätte uns hier durchs Ort gejagt vom Allerfeinsten. Und mit Recht. So. Ja. Wir sind jetzt schon 12 Minuten am Auspacken. Boah, alter Schwede. Ah ja. Noch nichts gebaut. Noch nicht einen übereinander geklemmt. Chaka. Heftig. Aber für 3 Stunden schon gebabbelt. Genau. Ich muss das jetzt ein bisschen anders mischen. Weil sonst finde ich nichts. Haben wir noch irgendwas Braunes? Ja, dann nehmen wir das hier noch. Die sind zum größten Teil sortenrein. Ja, aber so viele Schüsseln haben wir halt nicht. Nein, die Rührschüssel kommt nicht auf den Tisch. Gott, die Pfanne drauf ab, also meine Schüssel und fertig. Schwupp. Man soll es ja nicht übertreiben, ne, mit der Trennerei. Ey, 3 Teile hier drin. Das kannst du ja jetzt wohl nicht. Ne, wie gesagt, auch wenn wir euch damit langweilen, es sind Sachen, die müssen wir von unserer Seite aus klarstellen.
So, wir haben die Hütte zusammengebaut. Wir haben sie auch zusammengebaut. Und jetzt kommt das große Fazit. Zuerst wollen wir mal loben. Die Idee, okay, grandios. Eine super Idee. Ihr habt schon gemerkt, etwas fehlt. Das wird euch nachher Klemmi erzählen. Ja. Ja, also wie gesagt, die Idee ist prima. Die Steine von der Klemmkraft her, von ich fall ab bis hin zu nimm einen Hammer und hau mich drauf. Ihr seht's. Und müsst dann am Boden drunter machen. Denn das Gestückle, was da ist, das braucht kein Mensch. Ihr habt selbst gesehen, dass der Baum jetzt abfällt. Dieses abartige Zeug, was da mit den, naja, es sind sehr viele, könntest du mal vielleicht? Es sind sehr, der hat nicht richtig festgesessen. Jetzt erstmal richtig festdrücken. So. Wie gesagt, Und wie gesagt, man hätte vieles anders machen können. Es sind sehr viele Teile verbaut, die nur die Teileanzahl aufblasen. Bevor Klemmi anfängt hier rumzubrüllen, werde ich erstmal hier noch ein bisschen machen. Ja, er sucht noch den richtigen Kontakti. Nächste Kontakti. immer mit der O. Ja, Erzähl du mal kriegen wir weiter. hin. So. Ja, wie gesagt, das Konzept selbst ist klasse. Also es gefällt mir. Eine wunderhübsche Hütte. Aber die Bauanleitung, die kann man zu 50% in die Tonne treten. Der muss nicht lange halten. Muss nur eben halt ein bisschen drauf bleiben. Ja. Ja, hier mit dem Holz. Schober, alles klar. Der Brunnen, alles klar. Der Schnee, auch alles klar. So, dann wollen wir mal anfangen. Das Dach sitzt nicht richtig drauf, aus dem ganz einfachen Grund, weil wir es gleich wieder abmachen. So. Zwei Stangen. Zu kurz. Ja. Unsere Spinne. Unsere Spinne ist eine Ameise. Weg ist sie. Also lassen wir sie ganz weg. Genau. So, dann nehmen wir mal das Dach ab. Das wird im Endeffekt hier oben mit einer Noppe und hier mit einer Noppe festgeklemmt. Boah, die Konstruktion ist ganz okay. Ne? Ja, ist nur schade, dass er unten keine Verbindung hat, wo die Lücke ist. Also hier. Das flappt hier auseinander. Also Schade. eine kleine Blade drüber passt. Hätten sie noch einen Teil verbauen können. So, dann wollen wir mal anfangen. Hip hip hurra, die Tür geht nicht zu. Genau. Warum nicht? Weil die Lampe im Weg ist. So, noch was. Auf den Bildern von der Werbung, da ist die Lampe beleuchtet. Es ist kein Beleuchtungsset dabei. Die Lampe leuchtet also nicht. Ja. Jetzt wollen wir mal gucken. Da kriegst du überhaupt nicht zu durch den ganzen Selbst Krempel. ohne Lampe kriegst du nicht zu, weil Ja. die Blade unter den Türen Weggehauen, ne? Ja. Die nur so in Luft hängen. Luftbauweise. Viel Luftbauweise. Ja. Das hängt dann hier dran. Und ne, tut mir leid, also das hätte man schöner machen können. Besser, einfacher. So, jetzt erstmal das Ding wieder da drauf. Das fällt sowieso gleich wieder runter. Egal. So, dann Einrichtungsgegenstände. Der ist fantastisch, der gefällt mir. Der ist genial. Der gefällt auch Klemmi. Ja. Dem ist wie ein 2CV.
Morgens anschubsen, am Abend tut er so immer noch wackeln. Das Ding passt absolut. Das ist gar kein Thema. Ja, das Bett ist okay, was hier drin ist. Ich zeige es gleich, nachdem der Baum wieder umgefallen ist. Und das tun wir mal wieder gerade hin. Ja, wie gesagt, das ist nicht beleuchtet. Diese Fensterklappe da, die gefällt mir auch nicht. So, jetzt wollen wir mal sehen, dass der Baum wieder abhaut. Da ist er, weg ist er und tschüss. Tun weg, Genau. tun einfach weg. So, dann das Innere des Häuschens sporadisch eingerichtet, ist okay, passt. So, das ist der Kamin. So, dann drehe ich das Ganze mal ein bisschen. Dann ist da eine Kiste drin, die wird dann irgendwann zusammengebaut. Die ist hier oben rechts. Ich gehe mal ein bisschen näher. Seht ihr so oben rechts, da ist lauter Gerümpel drin. Unter der Kiste befindet sich dann das Bett. Mal sehen, vielleicht, ich werde es mal ein bisschen drehen. Jetzt wird es mir bestimmt schwindelig vom vielen Drehen. So, da ist das Bett. Daneben ist ein kleines Schränkchen mit einer offenen Flamme. So, im Kamin fehlt eine, gib's mir mal das Ding. So ein 1x1 Round in Orange, das ein Loch hat. Trends Orange. Trends, ja, Trends Orange. Okay. Das ein Loch hat, wo ich die Flamme reintun kann. Ist nicht da. Wir haben eine 1x1 weiße genommen und die Flamme da reingesteckt. Klemmi hat gesagt, ist Asche. Gut. So, was haben wir dann noch Feines? Wie gesagt, über die Bauweise habe ich mich schon ausgelassen von den Wänden. Das ist alles hier wackelig und zitterig. Der Designer, wie Klemmi auch schon ein paar Mal erwähnt hat, im Langsamlaufen bei dem Set, also bei dem Bauvideo, der muss es mal selber zusammenbauen und nicht einfach nur am PC designen und roh ist. Denn dann wüsste er, wo die Fehler sind, beziehungsweise was er hätte besser machen können. Von dem Teil bin ich begeistert, aber ja, ne, die Bauweise, der Plan, das Aufblähen der Teile, ja, hier hätte man andere nehmen können, auch wenn es hier ein bisschen, ach, sieht dann aus wie, nein, sieht nicht aus. Wenn man da Ganze gemacht hätte, so wie hier vorne, wäre auch gut gewesen. Ja, da sind garantiert 300 bis 400 Teile, die nicht da sein brauchten. So, und ich habe jetzt extra ein bisschen lang rumgemacht, weil er kocht da drüben schon. man sieht aus der Nase den Dampf kommen und aus den Ohren, ja, weil er ist hellauf begeistert. Ich meine, er hat den Baum hier gebaut, dass der nicht so richtig sitzt. Mit Bäumen haben viele Leute Probleme oder Firmen. Ja, da will ich jetzt mal nicht näher drauf eingehen. Ist nicht der erste Baum, den wir weglassen. Ja, Und auch nicht der erste bei dem Set. Ja. Und immer mit der Ruhe. Du kommst doch zu deinem Recht, immer mit der Ruhe. Den juckt's in der Finger ohne Ende. Ja, ansonsten eine super Idee. Eine Tür, das sieht aus wie eine Panzertür. Ja gut, okay, das ist sagen wir mal ein Quietscher, der geht ja nicht zu. Die zwei Fenster sind okay, das Fenster hier hinten, das kannst du auch in die Tonne treten. Mit der Schießscharte da. Der Brunnen ist gut und dann hier das Holzding auch. Ja, über das Gitter können wir noch reden. Und das Erdbeben, das eingebaut ist, auch da. So Leute, jetzt übergebe ich an Klemmi. Der ist richtig stinkesauer. Punkt 1, 1781 Teile. Davon gefühlte 781 Teile allein in dem scheiß Kamin. Das sind Einer-Plates, Zweier-Plates, ab und zu mal eine Dreier-Plate. Das Ding ist einfach nur hochgezimmert mit kleinen Plates zum Kotzen. Ja, es sieht am Ende vielleicht ein bisschen besser aus, aber
Nicht, wenn ich dann hier so Muster einbringe, wo es übereinander gestapelt einfach nur beige ist. Also grau. Da hat er versucht zu streichen, der Bub. Ja, genau. Grausam. Der Baum, man hat ja gesehen, zweimal abgefallen. Und dann gab es noch dieses schöne Teil. Hält sehr gut. Hätte da drüben irgendwo hingesollt, glaube ich. Irgendwo in der Richtung. Nee, hier. Okay, da hinten hin. Hier hinten, dahin. Hier hätte er hingesollt. Auch wenn es nicht passt, da hätte er ungefähr hingesollt. Er passt nicht. Das ist größer als sein Round. Cool. Ich gebe dir mal den Fuß. Kannst mal gucken, ob du ihn reinkriegst. Er passt nicht. Nee, passt nicht. An das Mach du mal, Ganze mach du mal. sollen ganz normale Pflanzenteile dran. Mal ein paar gestapelt. Mal 2, mal 4, mal 3. Wie man so hat. Das passt doch. Ist alles in Ordnung. Dann kommen sie auf die wilde Idee. Einmal 1 Round genommen. Ja. Mal 1, mal 2. Pack dann hier diese Endstücke drauf. Die kriegst du da kaum rein. Setzt sie einmal 1 Round hier drauf. Ja. Und die Dinger halten nicht. Ich habe die ersten paar zusammengebaut und habe gesagt, weißt du was, der Tannenbaum ist abgesägt worden, ist irgendwo verkauft worden als Weihnachtsbaum. Das Ding kannst du nicht gebrauchen, das ist Schrott. Absoluter Schrott. Ich habe mich sowas von geärgert, weil ich die Technik gut fand. Dass man dann solche Schrottteile dabei bekommt, die wirklich katastrophaler Müll sind. Ärgert einen. So, also ich habe herausgefunden, dass es da nicht hingeht. Passt hier in die komplette Ecke nicht. Außerhalb dann ja. Außerhalb von dem, diese 3 Schneehäufchen, die hier angedeutet sind, die sollen den Fuß innen drin halten. Ich habe mal geguckt, ob er nicht vielleicht das vertauscht hätte. Ja, hat er nicht. Dieses konische Ding hier muss unten sein. Ja. Ja, jetzt kommst du an mit deinem komplett aufgebauten, zittrigen Baum, der kaum zusammenhält, und dann sollst du das Ding da unten reinbasteln. Geile Sache. Ja, deswegen vorher ausprobieren. Es geht nicht. Ne? Also daneben stellen, den Baum. Und ja, Und wenn dann für wirklich, den Preis keine Kaufempfehlung. Nee, Könnt ihr vergessen. Und schaut euch bei der Seite mal um. Ihr werdet sehen, was da für Preise aufgerufen werden. Tut mir leid, aber ist nicht zu empfehlen. Nee. das Schöne ist, Die Idee ist super. Ja. Nur viele Steine Mist, wie zum Beispiel der Baum. Ja. Dann die Bauanleitung bzw. die Bauschritte. Hätte ich es im Kindergarten machen lassen, so eine Bauanleitung, die hätten es besser hingekriegt. Die Tür, ihr seht selber, nix. Nothing, nada. Ich weiß eins, das Ding wird hier zerruppt und Ersatzteile werden daraus gemacht. Ja. Weil das stelle ich mir nicht hier hin. Und den Kamin darf Klemmi auseinandernehmen. der Kamin bleibt so wie er ist. Der wird irgendwo genauso eingebaut. Weil den robbe ich nicht mehr auseinander. Überleg mal, diese vielen, vielen schönen Teile. Das Oh sind ja, Hunderte von genau. Teilen. Ja, die Idee hier mit dem Dachfirsten und so weiter. Hier. Die Hütte ist okay von der Größe, von Ja. der wie es gebaut So eine schöne Blockhütte hier, ja. Oder eine Palisadenhütte. Weil Block kannst du nicht sagen, Block ist quer. Da können wir uns jetzt drüber streiten, ist mir auch egal. Holzhütche. Holzhütte, genau. Ja. Ja, von der Höhe kriegst du das Ding noch nicht mal zu, es geht auch nicht tiefer.
So, dann war da noch mal eine Tüte dabei, wo noch mal eine Tüte dabei war. Und Ersatzteile. 2 Stück habe ich gebraucht. Der Rest war total umsonst. Vor allem für den Brunnen werden 2 davon gebraucht. 2 waren dabei. Eine Ersatzteiltüte. Weil die 2 ja fehlen könnten, haben sie mal 6 Stück reingepackt. Ich will nicht meckern, aber Mir gefällt's. 10 geht nicht so. Ja, vielleicht sehen Sie ja unser Video und sagen sich, okay, wir schicken denen mal einen Teil, das auch funktioniert. Wäre nett, würden wir gerne machen, aber bitte schickt eins, das okay ist. Ja. Es muss nicht hundertprozentig okay sein, aber so 85 bis 90% sollte das Ding auch Freude machen beim Aufbauen und nicht Frust schieben. Ich habe Frust geschoben, ohne Ende. Frag mich mal. Vor allem, Ich frag dich. es sollte auch aufbaubar sein. Ja. So dass es komplett hingestellt werden kann und kann gesagt werden, guck doch mal. Ja, dein Baum hat ein bisschen genadelt. Ja. Schon ja. Weihnachten vorbei, weil der nadelt? Als ich das Bild gesehen habe, habe ich mich auf den Baum gefreut. Ich schieb einen Hals des Also wir werden mal gucken, vielleicht kriegen wir von irgendeiner anderen Firma die Dinger hier. Müssen wir mal gucken, wie viele das sind. Das sind jede Menge, viel reichlich. Und werden eine Kleinigkeit davon nehmen und ausprobieren, ob das schön hält. Und wenn es hält, die Baumtaktik hier für Weihnachten ist optisch. Ja. Ich könnte mich ärgern. Und ich würde mich noch mehr ärgern, wenn ich das Ding bezahlt hätte. Dann, boah. Schade. Furchtbar schade. Weil, was wollen Sie jetzt im Moment haben? 124,99. Ja. Aufgeblähtes Ding, was nicht ganz so funktioniert, wie man sich das vorstellt. Schade. Ich habe mich richtig gefreut, wie es kam. Und so, oh gut, das ist eine Blockhütte, also ein Holzhäuschen, geil. Machen wir. Aber, naja, bin enttäuscht. Sollte schon funktionieren, das Ganze. Ja. So, und dann wird dann das Ding hier oben mit den 2 Noppen festgemacht. Und was ist jetzt? Geht auch nicht ganz zu. Das muss zwischen die Dinger richtig. Der hängt an den Seiten von der Wand hier. Ah, da. Okay, gut. Jetzt ist besser. Im Übrigen, falls euch interessiert, wie es eigentlich hätte aussehen sollen, mit Baum so. Und deswegen habe ich gesagt, auf den Baum freue ich mich. Weil der sieht gigantisch aus. Ja. Deswegen bin ich auch sehr extrem enttäuscht. Und dann, wie gesagt, ich sag's nochmal, es ist kein Licht dabei. Ja. Ja. Okay. Wer diese Hütte mal zusammengebaut hat, bitte schreibt uns in die Kommentare, was ihr dafür Erfahrung gemacht habt. Wenn ihr es nicht in die Kommentare schreiben wollt, dann schickt uns bitte eine E-Mail. Denn mich würde schon interessieren, ob wir hier so ein Modell bekommen haben, das nicht so doll ist und ihr habt welche bekommen, die gut sind. Ja. Und, ja. Du hast noch was vergessen. Was habe ich denn jetzt noch vergessen? Das Dach. Ah ja, oh ja. Jetzt fällt es mir auf, wo ich Genau. das sehe. Und zwar, man sieht schön an dem Dach. Du kannst ruhig näher rangehen und so, auch hochheben. Ob das auseinanderfällt oder nicht, ist mir egal. Ich zerr's sowieso morgen auseinander. Mal gucken, ob man es. Die unteren Reihe hier mit den 1x4er Rounds. Da sieht man schön, ein Teil davon ist schön weiß und bei den anderen ist es fleckig. Das hat damit zu tun, dass unter den weißen eine weiße Plate drunter ist. Unter den anderen eine dunkle. Und die dunklen Noppen, Die scheinen durch. Die strahlen durch. Das sieht scheiße aus. sieht total dreckig aus. Ja. Schade. Furchtbar schade.
schlechte Teile. Das ist der Stuhl, der da rumeiert. Den nehmen wir raus. Der landet in Clem Valley. Auf jeden Fall. Und wenn wir einen Sheriff drauf hocken. Genauso Brunnen und das landet in Clem Valley. Ja. Wie gesagt, schreibt uns in die Kommentare, was ihr davon haltet, was ihr von unserer Rezession haltet, die jetzt hier stattgefunden hat. Weil ich bin enttäuscht. Ja. Ja. Und diese 125 Euro, was es jetzt im Moment vertickt wird, ist es nicht wert. Auf gar keinen Fall. Auf keinen Fall. Sowas würde ich kaufen für einen Fuffi. Maximal 55 mit Versand. Mehr ist da nicht drin. Tut mir leid. Weil die Bäume kannst du abziehen. Locker. Ja. Ich muss es nochmal sagen, die Idee ist klasse. Mit den weißen Dächern und den Verwehungen und den Häufchen. Geil. Und dann so ein Mist. Okay. Dann würde ich sagen, wenn euch das Video gefallen hat, Daumen hoch. Wenn nicht, Daumen runter. Schreibt uns in die Kommentare, was ihr davon haltet. Ihr dürft uns sogar abonnieren, wenn ihr es nicht schon habt. Wir freuen uns über jeden einzelnen neuen Zuschauer und neuen Abonnenten. Ja. Ja, dann würde ich sagen, schweren Herzens, das war's für heute. Und wir verabschieden uns mit, wir sehen uns im nächsten Video und vielleicht ein schöneres Hütchen. Ich habe noch 2 Sachen, die ich unbedingt machen muss, beziehungsweise 3. Clem Valley ist da auch ganz oben. Das ist oben, ganz oben. Dann ein Feuerwehrwagen und dann mal so eine Hütte. Ja. Clem Valley hängt momentan an mir. Ja. Decals. So, da hatte sich jemand gemeldet gehabt, der wollte Flaschen oder Tassen aus diesem Decal-Set. Bitte melde dich nochmal. Ich weiß nicht mehr, aus welchem Chat das gewesen ist. Am besten per E-Mail. Ja, am besten per E-Mail. Und wir haben dich schon eingeplant, also damit du gleich Bescheid weißt. Genau, info@letsbrick.de. Ja, dann würde ich sagen, tschöle. Tschö.